Hey, ja Mann, ja, salli zämme, was geht? Yeah. Guten Morgen, Spältri. Yeah. Wir sind heute Morgen wieder 15 Minuten zu spät gekommen, wie eigentlich jeden Morgen. 15 Minuten. Zu spät bin ich. Ihr hättet noch einen Vortrag. Die ganze Klasse wartet schon gespannt auf euren Vortrag. Vortrag? Ja. Also ich hab PowerPoint habe ich schon ein bisschen so angefangen, aber ich bin echt noch nicht. Okay, ja, halt ja, ihr habt einen Vortrag gehabt. Das wisst ihr schon seit, ja, noch nicht so lang. 6 Monate. Scheiße, Mann. Jetzt bitte fängt mit dem Vortrag an. Ja, ich habe die Brille und dann. Okay. Herzlich. Als Erstes kommen wir zum Inhaltsverzeichnis. Ich starte also mit dem Inhaltsverzeichnis, wie ihr sehen könnt. Dann zeige ich ein kleines Video. Dann kommen wir noch zu ein Fazit. Sie noch Fragen stellen. Dann hier zum Video. Ich kann das mal anmachen. Tommy und Erik kommen jetzt auch. Ja, eigentlich hätte ich müssen filmen, die filmen. Die Szene muss man einfach. Ah, du versuchst es. Das ist stark. Okay, warte, Bitte, appreciate dass Erik weisse Hosen anlegt, zum Baden. Komm, Schätzeli, komm. Es ist nicht cool im Fall. Ich filme die anderen. Man sieht ja vom Video. Wenn du drin bist, ist es angenehm. Vorbei, aber ich habe gleich kalt. Einfach komm rein. Oh Mann. Tylko jedno w głowie mam. Ey, ich trinke Maracuja, Sekt und kiffe Lagen. Mir egal, wohin ich geh, Hauptsache alle Brüder down. Ich lösch den Kapp und danach geb ich hier einen aus. Häng die ganze Nacht von Späti, weil nichts anderes hat mehr auf. Ich trinke Maracuja, Sekt und kiffe laut. Ich bekomme. Nein! Ich habe rutschige Hänge so auf mir. Du willst die Flasche noch kaputt machen. Du musst nicht erhöht haben. Jetzt hast du noch. Erik, hier komm! Wir machen es wieder mit dem. Nein, das ist geöffnet. Er hat ihn geöffnet. Er hat ihn geöffnet. Nein! Was geht hier ab, Mann? Ich habe hure Angst. Ich habe Hugo in den Augen. Er hat Hugo in den Augen. Fresh. You can come give me a reason. Ja, ich habe jetzt einen das ist mein Kanal, von dem her. Und jetzt heisst der Kanal Michi. Hallo und willkommen zum neuen Vlog. Heute habe ich keine Ahnung, was wir machen, weil Michi hat gesagt, es gibt eine Überraschung und ja. What you know, wrong, wrong, deep. When your penis goes numb. Der Michi ist überhaupt nicht spät. Ist schnell. Es Negen. Bye bye. Hallo! Hallo! Hey. Hallo! Scheiße. Vorbereitet bist, Michi. Was? Vorbereitet seist. Ist das ein Homo-Regenbogenschirm? Schau es ja eben an, darum ist das Auto Nummer speziell. Was? Ah, du bist Steg runtergefallen. Aha, Mit mir. Mit dir zusammen. Ja. Hey, Steak im Ab. Ja, es ist wirklich cool, vor allem ist es Ja, auch jetzt so. noch nicht mal Karton. Alter. Scheiße. Also, wir sind gerade fett essen und vorhin, wir haben ab dann nichts mehr gefilmt, es sind noch so, was sagt ich, Hochzeit. Junggesellenabschied. Junggesellenabschied, ja, sagt man dem. Die sind reingekommen, es ist schon gut. Einer am Sender so. Ein paar haben schon nicht mehr laufen. Und der eine hat halt noch ein Bier bestellt, dann ist es nicht so gut gegangen. Dann hat er mal ein Powernap auf dem Tisch gemacht. Ja, und dann ist es wieder rausgekommen. Also nicht hinten raus, sondern vorne raus. Er hat sogar in Nudeln gekotzt. Er hat... Ja. Mal, sie hat gesagt, Nudeln kann man nicht mehr essen. Boah, er hat fett am Boden gekieselt. Dann ist er mal aufs WC gegangen, einmal mit dem anderen, ist fast noch in den Dürrrahmen reingelaufen. Moral der Geschichte, wir haben unser Dessert gezahlt bekommen, wir haben auch das fetteste Dessert bestellt. Wo man nur kann 60 Franken Dessert 60 Franken. Wir haben es Uhr abgezogen. Ich möchte nochmal ein Dank an die Gruppe. Kann man rausschneiden, sorry. Also wirklich schon, nein, das ist wirklich unnötig gewesen. Das ist wirklich unnötig. Nein, ich lasse den Anfang, dann schneide ich in der Mitte ab und dann schneide ich eure Aussage ein. Jetzt zeige ich nochmal, wie es ist, wenn man die GoPro aus dem Fenster hat. Viel Spaß mit dem Sound! Freunde schlafen, wir hören Broggi. Janne zeigt den Mittelfinger. So, das war das Video. Das kleine. Das Video war gut. Habt ihr noch Fragen? Dann bitte kommentieren und liken, schnell bitte liken. Danke für Aufmerksamkeit. Speltrim, 3 bis 2,5. Ich trinke Maracuja, Sekt und kiffe laut. Mir egal wohin ich geh, Hauptsache alle Brüder down. Ich misch den Cup und danach geb ich ihr einen aus. Häng die ganze Nacht von Späti, weil nichts anderes hält mir auf. Ey.